Hallo Welt. Au, meine Nase. Nimmst du denn jetzt schön weit? Hey! Hey! Egal! Hast du das drauf? Ich hab's drauf! Oh. Aber guck mal, Lenker ist gerade. Qualität. Oh, mein Nummernschild. Oh, nicht schon wieder. Nein, nicht schon wieder. Oh fuck, da kommt Tape drum. Oh. Scheiße. Geh mal rüber. Fuck! Alter! Geht's? Scheiße! Fick die Hände! Pass auf. Die wirklich schon noch nicht von der Bahn auf, die wir tot sind. Sofort nur der Material waren, Meter in Sachte, rennen damit. Alles gut? Ich glaube, das war die Kupplung. Alter, deine Kupplung.